Heute gehen wir schiessen. Jedes Jahr haben wir einen Infotag, wo wir unter Beweis stellen müssen, dass wir schiessen können. Es werden noch allgemeine Infos zum WK mitgeben. Und ich nehme euch jetzt mit. Also let's go! So, wir sind jetzt angekommen. Es hat ein paar Infos gegeben und jetzt sind wir dann am Schiessstand. Ich sage, ich schiesse 63 Punkte oder höher. Schiessest du? Ja, einer mehr als du. Einfach 60 Punkte geschossen, keine 63. All auf die drei Punkte kommt es nicht drauf an. Schiesse jetzt 61. Wie viel hast du geschossen? 11 mehr als du. 71. Dann jetzt auch investiert in das Gym. Schau mal da hinten. Holy moly. Also ich sage euch ehrlich, in diesem Gym sehe ich mich. Das Essen war okay gewesen, noch einen kleinen Nap gemacht. Ganz ehrlich, das Essen hat noch ja ausgesehen, aber es war ganz okay gewesen. Jetzt noch ein paar Informationen und dann ab geht's heim. So, endlich die militärische Fahrerlaubnis auch bestanden, die Prüfung. Ist ziemlich simpel, musst einfach jedes Jahr neu machen. So Fragen wie, darfst du betrunken Auto fahren, wie verhalten bei einem Unfall und halt ganz, ganz vieles mehr. So, alles bestanden und jetzt geht's wieder zurück heim. Endlich wieder daheim. Kurze Info noch vorweg zum Infotag. Der Infotag ist für uns Soldaten extrem wichtig. Denn ich bin keinem Bataillon, also keinem Bat. Ich bin nämlich in einer Schule und muss nicht zwingend im WK schiessen. Hat unsere Schule einfach gedacht, hey, weißt du was, stattdessen, dass wir grossen Stress ums Schiessen machen, weißt du, tun wir einfach alle zusammen sammeln und die schiessen alle genau an einem Tag, schreiben alle Prüfungen, damit sie es nicht im WK im Stress irgendwie machen müssen. Für die Schule ein grosser Vorteil und für uns auch ein Vorteil, kostenloser Dienstag, oder?